Alexa Stubb! Auf zur Gott! So, jetzt frühstücken wir in Geiselwind, wo wir alle zu Hause sind. Fast in Riedenkräut, mal wieder. Ich sitze auf der Valette im Paxe, ich muss so sitzen. Wir sind da, wir sind da, wir sind da, wir sind da. Guck mal, Fügelchen, die Natur erholt sich. Die Delfine können zurück nach Rieden. Ist das auch ein Tier? Nein. Ich glaub, es geht schon wieder los. Achtung, Wildtiergehege. Nicht zu viel auf einmal. Stopp, du Alkoholiker. Das ist geil. Das ist geil. Nein, die Jungs! Komm herr! Deine Frau Baka! Tosti! Wie spät haben wir uns? Ist schon wieder 4 Uhr nachmittags? Ich glaub, es ist 4 Uhr nachmittags. Du Rixer! Du Rixer! Du Rixer! Du Rixer! Ich möchte eine Minute betriegen! Darf ich bieten? Ja! Ich zeig dir jetzt, wie das geht. Du musst ihn hier so am Kragen packen. Okay. Und dann den Schlauch hier rein in den Hals. Das mag er. Ich dachte, wir sind froh. Komm her jetzt! Der Typ mit dem Fahrrad will auch, hat er gesagt. Ja, ein guter Mann! So, wir haben 19 Uhr durch. Es ist der Gond Freitag. Immer noch. Sollen wir zur Koba gehen? Sollen wir uns mal ein paar schöne Onkels Cover Bands reinziehen? Onkels Cover Bands werden jetzt perfekt. Wir sind noch lange, noch lange kleine Freunde. Danke für dich, danke für dich. Geht, das kommt so schnell. Geht, kommt durch dich. Geht, kommt durch dich. Und G&D, was wollt ihr hören? Geht, kommt durch dich. Geht, kommt durch dich. Wieder Weltmeister, Weltmeistersein. Oh, oh! Jetzt liest du halt miteinander raus und mein Herz schaut zwar wie zu. Mein Leben verloren, wenn es immer sei, weil das weiße Frieden, war noch so nicht sei. Yeah, hallo Freunde, ich bin gespannt. Der Freitag ist für heute beendet, Lul. Es ist Flunky-Ballzeit, endlich, darauf habt ihr doch gewartet, ja. Ach du Scheiße, vielleicht ist ja der Akku von der Kamera leer, bevor wir mal treffen. Ah, da muss ich nur sagen. Haben wir doch gemacht, oder? Ja, auf jeden Fall! Im Buch der Erinnerung, jetzt hör mich lachen. Mein Leben war ein Märchen, ganz sinnvoller Nacht. Ich wusste nicht, denn da war's, ich will, doch ich wusste, wie ich's kriege. Ich nahm es einfach ins Erd, da kam es mein Setzen, ein Setzen neuer Ziele. Das Schlimmste ist, wenn das Bier alle ist, das Schlimmste. Weißt du wirklich, wer ich bin, wie ich denke, wie ich fühle? Liebst du mich, weil ich es bin, oder weil ich mich benüge? Oh Gott, 2022. Wir sind zu Tisch. Ich esse wie ein Mensch mit einem Löffel. Wir brauchen keine Musik zum Bogen. Ich esse wie ein Mensch mit einem Löffel. Wir sind bereit, wir sind die Letzten. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Mann, Todsünde, das war ganz schön gut, oder? Da verspielt dann als nächstes, das war die Liste. Ich guck mal gerade, jetzt kommt eine Heilige Legende. Boah, geil! Das ist die Onkels-Cover. Aber geil! Ich hoffe, die spielen Onkels-Cover. Das waren doch gerade feinste Onkels-Cover. Und jetzt gibt's gleich... Zur Willkür. Zur Willkür. Wir stehen auf und schreien in die Welt hinaus! Ohne Rissis voraus! Wir treffen euch hart! Mit purer Weltkür! Mit purer Weltkür! Wir haben alles, alles selber in der Hand! Oh, oh! Wir bestimmen vorhin unsere Leise-Kates! Immer schön lächeln! Immer schön lächeln! Zertieren, dass es dir gefällt! Immer schön lächeln! Immer schön lächeln! Verdammt! Wie fandet ihr denn Willkür? Mega, mega! Verdammt, diese Jungs! Die werden doch mal ganz, ganz groß! Ja, Anni, was spielt denn als nächstes? Feinste Onkels-Cover! Anni macht das Licht an! Genau, macht das Licht an! Wir sind zu Hause! Boah! Was machen wir? Wir ziehen uns hier ein Bier nach dem anderen rein! Wir kriegen die ganze Palette leer heute noch, ey! Wir haben ja nix mehr! Wir haben ja schon vier Flaschen Shops leer in einem Tag! Zu dritt! Nur halten, das Ding läuft schon! Heute saufen wir uns wehen, Alter! Jetzt gibt's noch mal schön kuscheln gleich für die Halle! Hier! Ich meine, ja! Ich hab das Gefühl, mein Finger ist nass! Kurva! Sorry, verdammtes Arschloch! Verdammtes Arschloch! Den kriegt ich jetzt eins auf die Schnauze! Ich will meinen Bruder mit dem Handtuch verdreschen! Schnauze! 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 Thomas, guck mal, wie der Leben lebt ist! Was kommt denn als nächstes? Seine Stil! Seine Stil? Ich sag, das ist der feinste Okids-Cover! Ok! Ok! Geil! Ok! Ok! Knauze! Ich weiß hin, der ist's nicht! Der im Tiger ist der Teufel von Himmler! Deine Träume kommen mit zu dir! Bin ich ein Mensch oder bin es ein Tier? Oder bin ich so wie du? Das war schon wieder das Licht im Wohnzimmer angelassen. Wie fein fandest du gerade diese Onkels-Cover? Kennst du das, wenn du schon was gesiebtes isst und dann nochmal ein Sieb nimmt und nochmal durchsiebt? Also das war allerfeinste. Und das wird das Lebenslänglich sein. Oh, oh oh oh! Willst du mit mir morgen beben? Dann wird es rote Rosen regnen, ich als in einer Sorge sind. Ich als in einer Sorge sind! Willst du mit mir morgen beben? Großen Applaus für den Kerl, aber schon mal! Ja, so groß! Wobei der Pop-Mama heißt leider Ich erinnere mich wieder an diese Zeit Eine Zeit, die man je frei ist Was gut durch Schönes Sein, auf Wiedersehen Bis nächstes Jahr, geode! Auf Wiedersehen! Keine Pizza, keine Burgers, keine Thüringer Bratwurst, keine Erdbeerbowle und kein Assamatt